Ja, willkommen zum vierten Rennen bei F-Zero, bei Retro Cash sinnlose Let's Plays. Und ihr habt es schon beim Namen gelesen, da ist da der Windy, irgendetwas, etwas Windiges auf jeden Fall. Und da ist es so, ihr habt da einen Wind, der über die Strecke bläst, wo euch da auf die Seite rausdrückt, teilweise. Dann hat er da dafür noch so Beschleunigungsstreifen, wo man eigentlich sollte mitnehmen. Sinnvoll wäre, wenn man es mitnehmen würde. Jetzt aber auch. Ein bisschen verpasst haben. Aber ich glaube, das ist eher ein bisschen kürzere Strecke da, wenn ich in Erinnerung habe. Wieder einen Beschleunigungsstreifen verpasst und schon ist einer hinter uns. Oder an uns vorbei. Wir hätten aber gerade schon wieder können hinter uns lassen. Durch das, dass so ein lieber andere Mitrennfahrer ihn ausbremst hat. Das ist schön, wenn wir die mal würden mitnehmen und nicht überall in die Wand reinfahren. Das haben wir jetzt nicht geschafft. Noch einen mit. Dafür haben wir gerade schon wieder einen, der uns relativ nah am Arsch klebt. Zum Tönen her. Der uns jetzt wahrscheinlich den überholt. Nein, noch nicht einmal. Noch 2 Runden zum Gehen. Die Runde steht uns da an. Die schwerere. Jetzt haben wir einen, der in der Nähe ist. Jetzt müssten wir die hohe Beschleunigungsstreifen mitnehmen. Sonst wird's noch knapp. Die hätten wir mitgenommen, dafür sind wir eingeschossen. Einer über Runden, der uns plagt. Und schon hat uns der, genau der Gel überholt. Ich immer noch nicht weiss, welcher das ist. Aber wir haben da schön gekontert. Ja, im Moment plage ich mich die, und ich muss über Runden eigentlich mehr. Mit denen fast mehr Mühe. Als mit der eigentlichen Gegner auf der Strecke. Da auch wieder. Nicht nett von denen. Aber es hat noch gelangt. Aber auch relativ knapp geworden jetzt da. Also erste Runde zweite, nach erste, erst nachher wieder zweite Runde vor Schluss und die letzte Runde haben wir dann gleich wieder können. Ja, Silence, die Ruhe, ja. Ja. Start nicht wirklich verschlafen, ausnahmsweise mal. Ich werde die erste Kurve verschlafen. Blue Falcon direkt vor uns. Oh, das war nicht so eine gute Idee gewesen da. Die Chance nicht verwischt haben. Das ist noch ganz ein eckiger Kurs. Da ist, glaub ich, schon Zielgerade wieder. Ah nein, noch nicht. Ist jetzt früh gefreut. Ja, da ist Zielgerade, genau. Ja. Da sind wir Zweite nach der ersten Runde. Ist nicht schön, nicht schön, das geht aber gar nicht. Aber vielleicht schaffen wir es das mal da, die Kurve ein bisschen schöner zu nehmen. Genau, etwa so. Sollte oder müsste auch aussehen. Ja, da ist jetzt wiederum. Aber sie helfen mir alle, die mich schön anstoßen von hinten. Finde ich nett, finde ich nett. Sonst hätte die Kurve ganz böse können ausgehen, dass man relativ weit hinten landet. Ich glaube, jetzt gehen wir mal den normalen Weg. Ui, die ist wieder eingeplagt. Und schon ist der Gel wieder uns vorbei. Ja, genau da habe ich gemeint, wenn eine Kurve wirklich beschissen läuft. Sieht es etwa so aus. Oder so. Zwei Runden zum Gehen. Panik angesagt. Haben wir durchaus alles noch im machbaren Bereich, im Moment zumindest. Ja, das ist jetzt auch wieder nicht so schön gewesen. Haben wir dafür wieder Anstupshilfe von hinten. Ich tue immer den Turbo da einstellen und da wird immer mein Verhängnis. Das ist jetzt die letzte Runde, also jetzt da ziemlich schwach. In dem Rennen bin ich nicht schwach, da jetzt ist der Blue Falcon da gerade auch noch überholt. Ja, also da wird Power Down, das kommt auch noch dazu. Ja, also da müssen wir jetzt froh sein, wenn wir überhaupt der Dritte werden. Wenn überhaupt. Und wie habe ich vorher noch groß gekotzt da im ersten Grand Prix, wird uns da nicht passieren, dass wir dann mal noch explodieren. Ja. Haben wir jetzt den Grad. Vor allem, wenn wir es eh wiederholen, weil ich bin noch Vierter geworden. Also da ist jetzt ganz schwach gewesen, für das, dass wir eigentlich noch auf Stand abfahren. Das ist jetzt wirklich ganz, ganz schwach gewesen, aber ich gebe nicht auf, ich sage jetzt try again und wir schaffen das auch noch, aber ganz sicher. Aber ich muss mich jetzt einfach mal ein bisschen mehr zusammennehmen. Da ist jetzt wirklich ganz, ganz schwache Leistung gewesen vorher. Wenn man da jedes Mal so hört, verwünschen, das ist wahrscheinlich auch nicht so schlimm. Jetzt sind wir sogar noch fünft. Leck. Da ist etwas. Ja. Aber wir haben noch immer noch gute Karten. Uns die beim Überrunden nicht auch noch würden plagen. Sind der Turbo wieder im dümmsten Moment eingestellt natürlich. Der Blue Falcon, der uns da plagt. Aber zumindest sind wir jetzt im zweiten Zwischenrang. Der erste Mal schon wieder in Sichtweite. Und sogar überholt. Nicht zu früh freuen, es sind noch ein paar Runden, da kann noch viel passieren. Und wir haben schon wieder hinter uns. Ja, gell, natürlich. Wie könnte es auch anders sein? Ja, tut mir leid, dass ich jetzt halt wieder ein bisschen ruhiger bin, aber jetzt bin ich wirklich angespannt, weil da vorher, dass wir dort so abgekackt haben, also da hat mich jetzt im Fall wirklich mögen und hat mich jetzt ehrlich gesagt schon ein bisschen angeschissen. Jetzt machen wir da einen zum Explodieren gebracht. Wenn wir die Kurve wieder voll beschissen verwünscht, aber das sieht doch noch gut aus. Ja. Jetzt Jetzt haben wir es doch noch geschafft, der Hure Seich, der Hure. Ja, nein. Bin selber die schuld. Ja, nicht aufgepasst gehabt. Aber zumindest haben wir es jetzt gleich noch geschafft und geholt und da wäre es im Fall schon gewesen da von der zweiten Folge wieder. Jetzt sehen wir da noch rasch Lap 2, also die zweite Strecke. Haben wir auch eher so ein bisschen souveräner geschafft gehabt. Dritte Strecke, ja, wir eigentlich auch zweite und nachher die ganze Zeit vorne wegfahren. Und die vierte Strecke haben wir gebucht gehabt, jetzt sind wir in der zweitletzten Runde. Nochmal einen Platz Retter gehabt, bevor wir uns dann nochmal zurückgeholt haben in der letzten Runde. Und jetzt der fünfte letzte, da haben wir sogar zweimal müssen Angriff nehmen, was auch nicht ganz so schön war, aber ja, sind wir in der ersten Runde sogar noch Fünfte gewesen. Aber wir haben es geschafft, wir haben es geholt und freut euch auf die nächsten zwei Kurs, auf den King und auf den Queen Kurs. Somit vielen Dank und ich freue mich auf die nächsten zwei. Schönen Tag.